Jawohl, Gruppe B. Und es ist das letzte Gruppenspiel von Australien und Spanien. Und wer der Favorit ist, ist klar, oder? Aber vielleicht können die Australier überraschen. Kannt ja sei. Milligan. Auf Vrancic. Kruse. Das ist ja ein Stürmer, gell? Navas. Und Xavi. Arbeloa. Wieder Xavi. Iniesta. Und Pedro. Er hat die Torchance. Warum net, gell? Der Mann von Barcelona. Und Iniesta, Mittelfeldmotor. Jedinak. Auf Davidson. Vidosic. Oh, schön. Querpass. Auf Leckie. War der Erste. Liegt schon. Und es war kein Foul, schön. Also wieder gnädig. Ja, ja, sie pfeifen. Arbeloa. Und Prestianni. Jetzt muss ich mich onikommen, gell? Her damit. Pedro. Arbeloa. Und Negredo treibt ihn her. Es gibt zumindest Einwurf. Steht im Abseits, oder? Der Linke. Tu ich da her. Xavi. Scheiße. Leckie. Die nächste. Liegt schon wieder. Und diesmal gibt's Gelb gegen Piqué. Ja gut, beim dritten Mal kann er dann K.o. sei. Martinez. Navas. Ein Foul. Und es gibt ebenfalls die gelbe Karten. Es kann eventuell Davidson gewesen sein. Wer war's? Sag ich doch, Davidson. Arbeloa. Negredo. Xavi. Und nächste Torchance. Und Ecke jetzt. Macht ebenfalls Xavi. Komm, geht her. Die Großen bitte. Und Scheiße, Martinez. Navas. Und Navas kann flanken. Negredo am Tor vorbei. Nein, das war gar nicht. Gibt nochmal Ecke. Martinez, jawohl, was für ein Schuss. Der Münchner Mittelfeldspieler macht die Führung für die Spanier. Und zwar verdient, tät ich sagen. Nach Ecke von Xavi, nochmal. Da kriegt er ihn und dann aus der Drehung. Weg das. Ja gut, und somit führt der Favorit. Und im Moment ruckelt's, gell? Diese Sau. Davidson. Kruse. Wir haben noch Kruse. Davidson. Oh, Martinez. Und es gibt Gelb, was? Dürfte wahr sein. Ja gut, war ein kleiner Bodycheck, aber eigentlich kein Gelb, oder? So schlimm war das nicht. Navas. Wo ist denn Pedro? Der Vierer da, braucht einen Schutzheiligen. Arbeloa. Negredo. Vrancic. Zurück auf Ryan. Wir müssen die Herrschaften schwindlig sperren, gell? Dann geht es. Und Xavi hat ihn erwischt. Arbeloa. Iniesta. Geblockt worden. Das war ein guter Pass, ha? Von Negredo. Bresciano. Ja, ja, gut. Und sie pfeifen wieder. Ja, mach. Herr Trödel, schön, warum? Das muss der Nil schießen. Jedinak. Gibt Einwurf. Ein Fehlpass. Leckie. Und Navas. Scheiße, 1, 2. Davidson. Ja, zu ungenau. Na, sag einmal, halt mich fest. Das ist Ding. Die Australier werden lästig, gell? Schön, wie die kämpfen. Diese Säcke. Arbeloa. Die brauchen nur einen Nachschlag. Negredo. Milligan. Vrancic. Und Vidosic. Immer noch, oder? Der ein Dribbler. Ja, da. Ausgedribbelt. Und es gibt Gelb für Ramos. Zuletzt erst Champions League-Sieger geworden, gell? Und Arbeloa. Aber sie belagern mich schön. Vidosic kann flanken. Zu ungenau. Jetzt wird mal Zeit, dass ich da hinten rauskomm. Nicht, dass die noch ein Tor schießen. Navas, jawohl. Immer noch Navas. Gibt Einwurf, Spanien. Iniesta. Und Navas. War zu harmlos. Arbeloa. In die Hände von Ryan. Das sollte normal Halbzeit sein. Pfeif ab. Okay, pfeift ab. Und wir führen verdient mit 0:1. Es hätt aber höher ausfallen können. Wie schaut's denn aus? Drei geb ich schon. Und tu ich oba, pass auf. Und zwar tu ich oba Piqué, ha? Oder Ramos. Bitte den oba. Piqué geht weg. Und es kommt jetzt Raúl Albiol. Der kommt. Und im Mittelfeld, weiß nicht, Martinez bleibt drin. Passt schon. Muss ich grad ein bissel aufpassen, gell? Nicht immer so brutal spielen. Alba. Geh weg, du Pfeife. Iniesta. Navas. Die Herrschaften müssen mal viere gehen, gell? Hat die mal anspielen. Xavi. Immer noch Xavi. Und Xavi. Navas. Jawohl. Abstauber. Und das hat er 2:0. Jetzt ist es klar, oder? Es war halt zwar net besonders schönes Tor, aber scheißegal. Is drin. Und somit führt der Weltmeister. 2:0 jetzt. Kruse. Und die Spanier können das locker schaffen, gell? Als dritte Mannschaft den Weltmeistertitel zu verteidigen. Das hat bisher nur Italien und Brasilien geschafft. Leck ich i, diese Sau. Das ist ein Kämpfer. Pedro. Navas. Und vorne ist Pedro. Vidosic. Schöner Dribbler, der war wen. Zum Kauf nach Real Madrid. Navas. Negredo. Ja, der kommt nicht zum Schuss. Aber Pedro, das war geil, oder? Ja gut, jetzt heißt's 3:0. Sach is gelaufen. Das war chancenlos, gell, von Negredo. Aber dann sein Pass. Das war Martinez, dann Iniesta und dann Negredo mit dem Pass auf Pedro. Super gemacht. Und da war der australische Torwart zum dritten Mal chancenlos. Ein Foul. Leckie. Bleib mir auf. Jetzt tu ich Martinez runner. Sonst gibt's noch Rot. Es kommt Xabi Alonso. Vrancic. Hier weg. Navas. Und Negredo. Hier unten. Der war nix, ey. Kruse. Der war nix, braucht den Pfeifer. Negredo. Und grad noch. Er geht. Jedinak geht runner. Es kommt Holland. Und bei uns kommt jetzt Alonso für Martinez. Iniesta. Der geht an den Pfosten. Hätt ich net gemeint. Er war net besonders geschossen, aber er hätt schon passt. Wahrscheinlich hätt er den nimmer erwischt. Ja, komm, Ryan, der Trödler. Und Negredo. Bleibt mir. Vrancic. Vidosic. Und Davidson. Arbeloa. Albiol und Alonso. Das war ein Foul. Und schau her mal. Dieser Raufbold. Hör auf damit. Und es gibt keine gelbe Karten, gell? Wundert mich. Was, Bresciano geht? Es kommt McKay. Warte mal. Einen hab ich noch. Und es geht jetzt Negredo. Und dafür kommt jetzt Mata, oder? Oder Villa. Bring den. David Villa. Okay, 35 Meter. Der passt. In den Winkel. Zweiter. Alter. Der hat seine Mühe gehabt. Nochmal Ecke. Und Navas. Macht's nix. Aber nochmal Ecke. Und noch ein Wechsel. Leckie geht runner, es kommt Ohr. Oder so. Was auch immer. Und es ruckelt, wie immer. Iniesta, den eigenen Mann. Xavi. Und Villa. Jetzt haben wir gleich Schützenfest, wenn's weitergeht. Kruse. Iniesta. Pedro. Aber nix. Und wieder Kruse. Und Casillas mit seinem ersten Ballkontakt. Der wird schon langweilig. Navas. Ich hab nix. Einwurf Australien. Williams. Und es gibt mal wieder die bekannten 4 Minuten. Davidson. Es gibt nochmal Ecke für Australien. Oder die erste, weiß gar nicht. Und Pedro versucht den Kopfball. Braucht er nicht probieren. Jetzt einmal weg da. Seh ja nix. Pedro. Für Kopfbälle, glaub ich, ist ungeeignet. Der ist ziemlich klar. Es war ein Rempler. Jawohl. Und Freistoß aus 31 Meter. Nochmal. Dem sitzt er. Nicht einmal. Ryan hat ihn. Okay, er pfeift ab und es ist ein klarer Sieg für Spanien.